Die erste Rede ist von Herrn Dr. Zahid Khan Sahib. Er ist der Präsident der Qaza Board, UK. الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره Verehrter Präsident und liebe Brüder und Schwestern, ich halte es für eine Ehre, an der Jahresversammlung eine Rede zu Thema die leidenschaftlichen Anstrengungen des verheißenen Messias für den Erfolg des Islam halten zu dürfen. Ich habe eben einen Vers vorgetragen und die bedeuten: Die Verse befassen sich mit der Vereinigung der Menschheit unter einem Glauben, und wer könnte es besser erklären als jemand, der selbst von Gott eben für diesen Zweck auserwählt worden ist. In seinem Buch Chashma-e Marifat, Hazrat Mirza Ghulam Ahmad, der verheißene Messias, erklärte: than the one who was raised by Allah for this very purpose. Taken from his book, Chashma-e Marifat. And he is Khatamul Anbiya. God did not so design that mankind should be united in one faith during his lifetime, for this would have marked the end of his era, and one could be led to think that since the task that had been assigned to the Holy Prophet ﷺ had been completed. Wir beginnen mit der deutschen Übersetzung der gerade laufenden Ansprache von Dr. Zahid Khan Sahib. Er hat zu Beginn die Verse 32 und 33 aus der Surah Al-Tauba vorgetragen. Dort heißt es: Also, ich möchte gern. Who was named the promised Messiah and the Khatamul Khulafa. Thus the Holy Prophet stands at the beginning of the prophethood, and the promised Messiah stands. Der verheißene Messias steht am Ende des Prophetentums, der Ära des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Und diese Zeit letztlich kann nicht kommen, diese Ära kann nicht enden, solange letztlich nicht der Messias erschienen ist, der letztlich der Khatamul Khulafa ist. Der verheißene Messias sagt: Alle Gelehrten vor meiner Zeit waren sich einig, dass dieser universelle Triumph in der Zeit des verheißenen Messias erreicht werden würde. Meine Herren, im Klartext heißt es, dass nach göttlichem Design der endgültige Sieg des Islam in den letzten Tagen der Ära des verheißenen Messias zum Stattfinden bestimmt war. Erlauben Sie mir, Herr Vorsitzender, von Anfang an eine Sache klarzustellen. Der Ausdruck Eroberung des Islam oder Sieg des Islam könnte Bedenken in den Köpfen von nicht nur Nicht-Muslimen,
die es als eine physische Bedrohung wahrnehmen, sondern auch in Gedanken einiger sogenannter Muslime wecken. Lasst uns Klartext sprechen und wir finden diesen in den Worten des verheißenen Messias, dass der Sieg des Islam der Gewinn der Herzen ist. Der verheißene Messias erklärte dies in seinem Buch Al-Wasiyyat. Er schrieb, Gott, der Allmächtige, will alle gerechten und rechtschaffenen Seelen, die über die ganze Erde verstreut und sind, vereinen. Ob in Europa oder Asien, unter dem Banner einen Glauben versammeln, dies ist der göttliche Zweck, für welchen ich in die Welt gesandet wurde. Also sollten sie diesen durch Sanftheit und hohe moralische Qualitäten und Gebete folgen. Man darf also überhaupt keinen Zweifel daran haben, dass der Begriff Sieg des Islam nichts als die friedliche Vereinigung der Menschheit bedeutet. Er war sich trotz der vorherrschenden Konditionen sicher, dass der Sieg auf den Islam bezogen sein wird. Er schrieb, Leute mögen vielleicht glauben, dass der letzte Sieg durch das Christentum oder des Buddhismus Verbreitung erreicht wird. Aber sie liegen sicherlich falsch. Merkt euch, dass nichts auf dieser Welt passiert ohne den Willen Gottes. Gott hat mir offenbart, dass der Islam die Herzen der Menschen gewinnen wird. Das ist die Quelle von Brahine Ahmadiyya, Band 5. Das Leben des verheißenen Messias war im Wesentlichen ein Spiegelbild des Lebens seines Meisters, des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Er war der engagierteste, ergebenste und leidenschaftlichste Diener des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Das Leben des Propheten sallallahu alaihi wasallam glänzt mit Fällen eines Leides für die Errettung der Menschheit. Dieses Leiden reflektiert auch im Leben des verheißenen Messias. Erlauben Sie mir, Herr Vorsitzender, ein Beispiel mit Ihnen zu teilen. Lassen Sie uns 1400 Jahre zurückgehen und ein Ereignis betrachten, das den Kurs der Geschichte der Menschheit für immer veränderte. Denken Sie dann an den Tag von Badr, als eine Handvoll Muslime einer großen und gut ausgerüsteten Armee entgegenstand. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam befand sich nicht auf dem Schlachtfeld, sondern in einem Zelt und betete zu Allah. Hazrat Abu Bakr wurde mit ihm geschickt. Schreie und Gebrüll läuteten den Angriff der Quraysh ein. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam betete allerdings weiter. Allah, ich erinnere dich an dein Versprechen, das waren die Worte des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, und flehe dich für dessen Erfüllung an. Herr, wenn du heute diese Menschen sterben lässt, deine Ergebenen werden auf der Welt damit ausgelöscht sein. Meine lieben Brüder, ich habe mir die Freiheit genommen, einen kleinen Blick in die Leiden des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam zu werfen und Parallelen zum Leben des verheißenen Messias zu ziehen. Das erklärt auch den Leid und die Leidenschaft des verheißenen Messias für den Sieg des Islam. Die Menschheit stand an einem Wendepunkt in der Geschichte. Der Mensch verlor seine Bindung zu seinem Schöpfer. Der verheißene Messias und Mahdi wurde erhoben für die Erfüllung der Versprechen Allahs. War dies ein weiterer Tag des Badr? Der verheißene Messias war entsetzt von der misslichen Lage der Muslime. Islam wurde von allen Seiten angegriffen. Gottes Existenz wurde verneint und auch die widerwärtigen Angriffe auf den Koran
und an den Charakter des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam nahmen Stück weit zu. All dies fand er äußerst schmerzhaft und war sehr beunruhigt. Und man kann dies aus seinen zahlreichen Schriften entnehmen. Der größte Schmerz vor allem war, dass der Mensch in der Ablehnung Gottes, dem Allmächtigen, war. Letztlich war der Grundstein des Sieges des Islam, der zentrierte sich auf die Einheit Gottes und die Verbindung des Menschen mit seinem Schöpfer. Er war begeistert davon, unser Paradies ist in unserem Gott, unsere höchste Freude ist in unserem Gott. Denn wir sahen ihn und fanden jede Schönheit in ihm. Er ist reich in allem und man kann diesen Reichtum erlangen. Müsste man dafür auch sein Leben hingeben. Dieser Rubin ist es wert zu kaufen, aber um diesen zu erwerben, müsste man selbst verlieren. O ihr, die ihr Quelle nennt, diese Quelle wird euren Durst stillen. Es ist die Quelle des Lebens. Sie wird euch retten. Was soll ich tun und was soll ich in dieser Ansage publik machen, dass Leute hinhören? Welches Gegenmittel soll ich benutzen, um ihre Ohren hörend zu machen? Wenn ihr Allah gehört, dann ist gewiss, dass auch er euch gehören wird. Kashtienu. Run to this fountain. It is the fountain that will save you. What shall I do? And by what drum shall I make this announcement in public that this is your God, so that people might hear? What remedy shall I apply to their ears so that they should listen? If you belong to Allah, rest assured that Allah will indeed belong to you. Kashtianu. Prayer was his weapon, and he would beseech others in this noble cause. Even before he made his claim, he felt for the state of the Muslims. Gebete waren seine Waffe und er bat auch andere, diese zu nutzen. Selbst bevor er seinen Schmerz für die Situation der Muslime verkündete, besuchte er zweimal Maulvi Abdullah Ghazni, eine bedeutende Persönlichkeit, die aus Afghanistan ausgestoßen wurde. Der Grund für seine Besuche war nicht aufgrund persönlicher Gewinne, Vorteile oder Anerkennung, sondern er bat ihn, für das Wohlergehen des Islams zu beten. Das ist in allen seinen Lebensabschnitten und all seine Bemühungen waren nur dem Islam und dem Sieg des Islam gewidmet. Er hat ganz große Meisterwerke diesem Thema gewidmet und es war sein äußerster Wunsch, letztlich den Sieg des Islam auf dieser Welt zu etablieren zu können oder die Quelle dafür zu sein. Wenn Sie letztlich den Schmerz und die Qual fühlen, die in den letzten Tagen, kann irgendjemand aus dem Koran irgendwie nachweisen, dass jetzt die Zeit kommt, die größere Herausforderungen bringen, die bis jetzt, als die bis jetzt waren? O ihr Schlafenden, wacht auf! O ihr seid kopflos, steigt empor, ihr steht einer großen Revolution gegenüber. Dies ist die Zeit zum Wachen, nicht zum Schlafen. Es ist die Zeit um Beten und nicht für Verspottung. Betet, dass Gott der Allmächtige euch Einsicht verleiht und ihr aus der vollkommenen Dunkelheit herauskommt und das Licht seiner göttlichen Gnade seht.
This is the time for weeping and not for sleeping. It is the time for supplication and not for mockery, ridicule, and charging people with heresy. Pray that God Almighty may grant you sight, so that you may perceive fully the darkness, and you may see the light which divine mercy has prepared to dispel it. In his book, Fateh Islam, written in 1890, in seinem Buch Fateh Islam, Sieg des Islam, Herr Vorsitzender, allein dieses Buch würde den Rahmen dieses Themas, dieser Rede hier sprengen. Da hat der verheißene Messias Islam im Jahr 1890 geschrieben und er erklärte über die Anstrengungen, die unternommen werden müssen, um diesem Ziel näher zu kommen. Islam wird wieder aufblühen, schreibt der verheißene Messias Islam, und gedeihen, so wie er früher war. Der Tag des Erfolgs des Islam und der Wiedergeburt steht bevor, aber er ist noch nicht da. Mit Mühe und Schweiß. Unsere Leber werden zu bluten beginnen und diesem Weg, bis wir alle Gemütlichkeit abgelegt haben, für das noble Ziel und wir sogar unsere Ehre für diesen aufgeben. Die Wiedergeburt des Islam verlangt ein Lösegeld von uns. Das ist der Tod, von dem die Wiederbelebung des Islam, die Wiederbelebung der Muslime und die Offenbarung des lebendigen Gottes abhängt. Die Wiederbelebung des Islam verlangt ein Lösegeld von uns. Das ist, also die Adressaten letztlich waren die Muslime selbst, die vom Islam unseres Meisters sallallahu alaihi wasallam abdrifteten. Der verheißene Messias erinnerte sie an ihre Torheit und erinnerte sie an ihre Mängel. Nach dem Urdu-Teil wird übersetzt: Heute ist der Islam mit einem Licht, das in einem Brunnen, der von Zweigen und Blättern verdeckt wurde, zu vergleichen werden kann. Deshalb ist der Islam im Niedergang und sein schönes Gesicht ist von der Welt verschleiert. Die bezaubernde Silhouette kann nicht gesehen werden. Es war wichtig für die Muslime, den Islam aus dieser Gefangenschaft zu befreien, um jeden Preis. Wenn es nötig sein sollte, sollten sie, so schreibt der verheißene Messias es, sollten sie ihr Blut wie Wasser ausgießen, ganz zu schweigen vom finanziellen Opfer. Aber sie scheiterten, das zu tun. Herr Vorsitzender, wenn ich diese Worte des verheißenen Messias Islam lese, es erinnert mich an das Blut der Märtyrer Ahmadis, nicht nur in Lahore, sondern überall. Was Allahu Akbar. Wunderbar. Zindabad. Hazrat Masih Maud a.s., wie alle Propheten Gottes vor ihm, wurden von den ganzen Zeichen für dass Muslime und Christen letztlich anerkennen sollen und alle eine offene Einladung haben, nach Qadian zu kommen und in seiner Anwesenheit dort eine kurze Zeit zu verbringen. Und er hat seine Gegner herausgefordert, nur für den Zweck, dass die Wahrheit erkannt wird. Hazrat Masih Maud a.s., wie alle Propheten vor ihm, also
war besorgt, dass die Muslime und Christen gleichermaßen diese aus erster Hand sehen und erkennen. Mit Blick auf diese hatte er eine offene Einladung, nach Qadian zu kommen und zu bleiben. Er forderte seine Gegner heraus, damit man seine Wahrhaftigkeit und die Wahrheit des Islam erkennt. Er schrieb, das sind seine Worte, auch in dieser Zeit, Gott, der Allmächtige, manifestiert große Zeichen, um den Islam zu unterstützen. Ich sage dies aus eigener Erfahrung. Allah hat tausende Zeichen mir gewidmet, um meine Gegner wissen zu lassen, dass der Islam der rechte Glaube ist. Ich ersuche keine Auszeichnung für mich, sondern nur die Auszeichnung, für die ich gesandt wurde. Der heißt, Hazrat Masih Maud war klar, dass es seine Mission war, den Islam zu verjüngen und die Verbindung des Menschen mit seinem Schöpfer wiederherzustellen. Er suchte weder nach Ruhm noch Glück. Er war von Gott und Gott allein war sein Wohltäter. Der verheißene Messias Islam in seinem Buch Fateh Islam beschrieb 5 Wege, durch die der Sieg des Islam erreicht werden kann. Eines ist festzuhalten, dass eine einzelne Person, die ihr Leben in der Abgeschiedenheit Qadians führte, ohne den Vorteil der heutigen Technik so viel in so kurzer Zeit erreicht hat. Dazu gehörten seine literarischen Meisterwerke, wie die viel beachteten Magnus Opus Brain-e Ahmadiyya, dann über 20.000 Flugblätter, die veröffentlicht wurden, um die Überlegenheit des Islam zu schaffen. Mehr als 60.000 Gäste hatten ihn in Qadian besucht, denen große Gastfreundschaft gewährt wurde. Über 90.000 Briefe sind eingegangen und wurden beantwortet. Meine Herren, beachten Sie, diese Zahlen sind aus dem Jahr 1890, nur ein Jahr nach der ersten Bayat. Dies waren die Zahnräder auf dem Rad, durch die der Sieg des Islam zum Rollen kommen sollte. Der Sieg des Islam verlangt, dass nicht nur die Wahrheit des Islam aufgebaut werden, sondern auch die Doktrinen anderer Religionen gekontert werden. Nicht nur im Subkontinent, sondern auch überall anders. Die Geschichte zeigt, dass das Christentum große Fortschritte nicht nur im Subkontinent, sondern auch überall sonst gemacht hat. Durch umfangreiche missionarische Aktivitäten und feierte große Erfolge. Es zeigte sich, dass die Gläubigen anderer Religionen, einschließlich Muslime, dieser Kraft erlangten und nicht fähig waren, sich dem zu widersetzen. Der verheißene Messias, Islam, war sich dessen bewusst. Unter göttlicher Leitung könnten die christlichen Lehren gekontert werden. Um den Sieg des Islam einzufahren, musste er beweisen, dass die Lehren wie die Trinität fehlerhaft und falsch sind. Seine Sorgen sind klar von solchen Referenzen. Da ich gesandt wurde, um die Mängel der Lehre, so schreibt es der verheißene Messias, da ich gesandt wurde, um die Mängel der Lehre von der Dreieinigkeit zu reformieren. Mein Herz ist voller Schmerz erfüllt durch den Gedanken, dass es auf der Welt mehr als 400 Millionen Menschen gibt, die glauben, dass Jesus Islam Gott ist. Ich glaube nicht, dass in mein Leben etwas mehr schmerzt als diese Tatsache. Wenn ich durch Schmerz und Trauer sterben sollte, dann wohl durch die Frage, wieso Menschen einen so frommen Menschen Gott gleichstellen und ihn anbeten und wieso sie nicht an den heiligen Propheten Muhammad sallallahu glauben, der für die ganze Menschheit einen geraden und rechten Weg uns vorgibt. Der verheißene Messias hat geschrieben, ich habe immer erwartet, dass ich aus diesem Schmerz, von diesem Schock sterben würde. Majuma Ishtrat. Die unbarmherzigen Angriffe auf den Islam und den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dies war für Hazrat Masih Maud Islam sehr schmerzhaft. Auch gegen diese Angriffe stand er allein. Die Tiefe des Schmerzes kann in einer Kamalat Islam, ein Spiegel der Schönheit, sehen. Hier spricht er zu den Muslimen und den Christen. Er schreibt, so wie man heute den Islam und den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam beleidigt hat und Gottes Gesetze und seine Propheten angreift und erniedrigt, dessen Beispiel findet sich nirgends in der Geschichte. Ein zweites Mal. Stimmt das etwa nicht, dass allein in Indien 100.000 Muslime zum Christentum übergetreten sind und über 60 Millionen Bücher gegen den Islam gedruckt wurden? Sind nicht etwa Menschen aus sehr namhaften Familien, die sogar
die sich sogar Nachkommen des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam nennen, zum Christentum übergetreten und drucken heute Bücher, die den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam beleidigen. Mein Herz wurde nicht voller Schmerz schreien und weinen, selbst wenn die Leute meine Kinder vor meinen Augen ermorden. Und als würden sie all meine Freunde in Stücke schneiden und mein ganzes Hab und Gut von mir nehmen. Doch diese Beleidigungen gegenüber dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam lassen in meinem Herzen Aufschrei erwecken. In diesem Buch war auch der Königin Victoria eine Einladung zum Islam gesandt worden. Nur ein wahrer Prophet kann so mutig sein. Sie war ein Symbol der christlichen Welt und damit galt diese Einladung der ganzen christlichen Kirche. Heute, nach fast 120 Jahren, haben wir uns in diesem Land versammelt, von wo aus sie regierte. Lasst uns mal diese Wörter genauer anschauen. O du großartige Königin, ich bin überrascht, dass du trotz der großen Gnade und Wissen nicht den Islam erkennst. Du schaust nicht mit dem scharfen Blick die Religion an, wie du das Staatsgeschehen dir anschauen. Siehst du die Dunkelheit nicht und auch nicht die scheinende Sonne? Woran liegt es, dass du das helle Tageslicht nicht siehst? Lass es dir gesagt sein, dass der Islam das Zentrum des Lichts ist und der Ursprung der heiligen Frucht. Bereue deine Sünden und werfe dich vor dem einen Herrn nieder, der weder einen Sohn hat noch einen Partner, und preise ihn. Bereue deine Sünden, höre auf mich. Gott wird dich begnaden und alles, was deins ist, du wirst zu denen gehören, die Gnade erhalten. Der Glanz dieser Botschaft von Hazrat Masih Maud al-Islam ist für jedermann sichtlich und berührt unsere Herzen selbst heute, noch wenn wir diese Wörter lesen. Man sieht es eindeutig, wie sehr das Vollkommene des Islam, den verheißenen Messias al-Islam, wichtig war. Wo bin ich denn? Meine lieben Brüder, heute sind wir in England und viele Ahmadis leben hier und andere englischsprachige Länder und sie alle folgen den Imam der Zeit. Sie alle unterstützen ihren Imam der Zeit, um die Botschaft des Islam vor Ort zu tragen. Hier ist ein kurzer Abschnitt auf Englisch und vom Malfuzat. Wenn es in unserer Macht wäre, dann würden wir wie die Bettler von Tür zu Tür gehen und den wahren Glauben Allahs verbreiten und die Menschen vor den metallenen Mantel von Schirk zu schützen, das die ganze Welt umfasst. Der verheißene Messias sagt, wenn Allah mir Englisch lehrt, dann würde ich persönlich auf Tour gehen und den Islam verkünden und predigen, auch wenn ich dabei umgebracht werden würde. Jeder einzelne von uns sollte diesen Drang in seinem Herzen spüren und die Wichtigkeit dieser Aufgabe erkennen. Der Sieg des Islam ist bereit in den Himmel entschieden worden und der verheißene Messias hat einen Schatz in Form von Rohani Khazain hinterlassen. Dieses Wissen wird ewig begleiten und er hat uns einen Bund gegeben, mit dem wir bis an den jüngsten Tag diesen Schatz erhalten werden. Das ist der Bund mit dem Khilafat. Heute ist er unser geliebter Imam, der uns kontinuierlich ermahnt. Hazrat Khalifa Masih V. ermahnt uns in jeder Freitagsansprache, in jeder Rede, in jedem Ratschlag, nicht nur uns als Ahmadis, sondern die ganze Welt, der gleichen Welt, dass wir diesen Schmerz fühlen sollen. Er erinnert uns immer wieder an unseren Bund mit Allah. Er ermahnt uns immer wieder, eine reine Veränderung in unserem Leben zu vollbringen und den Erwartungen des verheißenen Messias zu erfüllen. Um den Sieg des Islam zu vollbringen, hat der verheißene Messias auch all diejenigen ermahnt, die ihn anerkannt haben. Wir sollen den Schmerz in unseren Herzen fühlen und den Drang haben, den Islam zum Sieg zu verhelfen. Diesen Schmerzen finden wir in den Worten des verheißenen Messias. Die Dringlichkeit, diesen Schmerz von Hazrat Masih Maud zu fühlen, ist heute genauso aktuell, wie es damals war, als er die Schriften zu Papier brachte. Sehr geehrter Herr Vorsitzender, ich beende meine Rede hiermit mit der Schrift des verheißenen Messias, welches eine starke Erinnerung an uns ist, unsere Pflichten gegenüber dem Islam zu erfüllen. O meine Jamaat, es ist unabwendbar, dass ihr verfolgt werdet und dass ihr mit verschiedenen Schwierigkeiten konfrontiert werdet. Es ist aber euer Gott, der euch in den wahren Weg führt. Falls ihr wünscht, dass die Engel für euch im Himmel beten, dann seid gnädig
ihr müsst auch manchmal einen Zurückschlag erfahren. Ihr seid die letzte Jamaat. Also vollführt das, was am besten ist. Und jemand, der abtrünnig ist, der wird aus der Jamaat herausgeschnitten werden und er wird keinen Schaden Gott zuführen können. Der Vers des Messias hat gesagt, ich bin stolz, euch mitteilen zu können, dass euer Gott wirklich existiert. Jeder, der ihn wählt, der kommt zu ihm. Dieser Gott geht zu dem, der ihn sucht. Er respektiert den, der ihn respektiert. Er kommt zu heiligen Zungen, zu heiligen, sauberen Ohren und zu heiligen, sauberen Herzen. In Tazkiratul Hasan sagt er, oh meine Jamaat, ich werde das übersetzen, wenn er auf Englisch spricht. O meine Jamaat, mein Gott soll mit euch sein. Möge der Allmächtige euch für die Reise, für das Jenseits genauso vorbereiten, wie er die Weggefährten radiallahu anhum des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam vorbereitet hat. Wisset, dass diese Welt nichts bedeutet, wenn es in meiner Jamaat jemanden gibt, dessen Glück und Trauer nur dieser Welt gilt, dann ist er, also wenn er sich dieser Jamaat zurechnet, dann ist er wie ein Ast, wie ein trockener Ast, der nie Früchte tragen wird. Das ist Gatul Shahadatain. Unsere ganzen Bemühungen sollten immer unserer Kontinuität und unserer Religiosität dienen. Möge Allah uns die Möglichkeit geben, unsere Verantwortung zu erfüllen, die Verantwortung, die der Messias Islam uns auferlegt hat, letztlich für den Sieg des Islam. Ahmad ki, Islam Ahmadiyyat, Jamaat Ahmadiyya Alamgir, Nara Takbir. Allah.